Natürlich müssen wir eine Hello Kitty Blindbox mitnehmen. Hat die einen Donut in der Hand? Oh mein Gott, ist das süß. Natürlich machen wir das auch. Ich bin super gespannt, welche Figur wir drin haben. Die Figuren können drin sein. Ich hätte gerne, Moment, ich hätte gerne die 6. Die will ich unbedingt haben. Und die anderen sind auch süß, die mit dem Donut-Ring. Also ist das ein Ring? Ist das ein Donut? Also die 6, die ist so Classic, die will ich auf jeden Fall haben. Es regnet hier übrigens gerade übelst. Hier. Ich gucke zuerst. Oh, die ist auch süß. Es ist die Nummer 1 haben wir bekommen.